Okay, Männer, habedere. Es geht weiter bei Assassin's Creed 2. Do sin mer stehen geblieben. Bringt eure Familien schnell nach Hause. Verrammelt eure Türen, bis dieser Kelch an uns vorbei. Weil das Problem mit der Mission. Diese Mär von Rache Ja, bitte, des Wahnsinns, geh weg do. De Watschen gekriegt. Pass auf, ich wollt eigentlich do uffi. Wo schauen Sie da? Haben Sie ein Problem oder was? Ich geh lieber. Vorsicht vor dem berüchtigten Assassinen! Pass auf, do haben mer die Nutten. Und wir müssen do noch drum. Bring mich her, Fido. Das Problem war, das letzte Mal war er nicht um. Der Mann, den ich suchte. Wo hat der Wachposten nicht gemacht? Ist der fort oder was? Do noch drum? Runter, Stronzo! Wo ist der? Da! Problem oder was? Auf ihn! Ab damit! Und weg ist die Sau. Also theoretisch muss ich grad die Zielperson nochmal eliminieren. Wenn die do wart. Verdammt! Sofort runter hier! Wer sagt das? Oh, Scheiße. Ja, wenn ich umkrakl, dann sieht er mich. Runter, oder ich schieße! Was willst du hier? Geh runter! Runter, oder ich schieße! Sofort runter hier! Ezio, uffi do. Verdammt! Sofort runter! Der macht gleich ernst. Schnell! Eccolo! Da! Da! Alter, der macht den Verschwindebus. Also der hat das Kreuz gebrochen. Ich will, dass ihr ihn fasst! Loslassen! Wie loslassen? Hat mich hingehaut. Komm, Säbel raus. Jawohl. Aber der Typ da drüben, ich geh da heim. Was mit dir da unten? Problem oder was? Bald machst du dich endlich mal nützlich. Nützlich? Als hängende Warum immer nützlich? Zielscheibe für die Schweine der Wer schimpft da? Der hinter mir? Schlechter Zeitpunkt. Alter, fahr mal rechts rum und fort bin ich. Oh, hier doch, hä? Und er hatte mich im Visier. Freunde, das war nix. Runter! Runter! Laggiù, fass ihn! Geh du einfach. Verdammt! Haha, jetzt stirbst! Also, er ist auch fort. Aber meine Zielperson. Wo soll die sein? Hoppala, Erinnerung abbrechen. Moment. Ich glaab, er haut dich so hie, wie ich moin. Ich glaab, do gibt's einen Fehler in der Matrix. Hoppala, loss mich den liegen. Geh zur annern Mission. Du, wart einmal. Alter, die Glyphen, wie net gange. Vergangenheit. Ein großes Netz von Verbindungen und Unterverbindungen. Alles Ich glaab, das letzte Mal haben wir schon eine Glyphe gefunden. Oder nicht? Und die Datei wurde freigegeben. Alter, wieder ein bescheuertes Rätsel. Schaut mal so aus. Oh Gott. Ja, pass auf. Ein Brettel, das haben wir gleich. Passt dir das? Passt, oder? Edensplitter 2. Also, gibt noch mehr. Pass auf. Den Typen noch, den haben wir gleich. Kaiser Napoleon. Edensplitter 1. Und das nächste Rätsel. Pass auf, Schädel rum. Mister George Washington. Splitter 3. Wie schaut's aus, hast du mehr? Passcode. Ja gut, Nummer 2. Aber da fehlen uns noch einige. Ein Assassine! Ein Assassine wurde innerhalb unserer Mauern gesichtet. Wer schreit da rum? Assassine, ich seh doch keinen. Zögert nicht! Er muss gestoppt werden! Das werden wir jetzt nicht unbedingt. Tolle Mission. Vielleicht verläuft die besser. Was haben wir da? Eine Feder oder was? Oh, Freunde! Ein klarer Absturz. Genau vor die Kisten. Oder Plan. Was immer der getrunken hat, es muss gut gewesen sein. Pass auf, der gesuchte Mann, da ist er. Franz Josef, wie schaut's aus da? Ezio, das wurde aber auch Zeit. Wir haben Bernardo Baroncelli gefunden. Gute Nachrichten. Sagt mir, wo er ist, dann werde ich mich um ihn kümmern. Das ist das Problem. Lorenzo ließ ihn schon vor Tagen festnehmen, als er uns aus Konstantinopel überstellt wurde. Doch er konnte fliehen. Wir glauben, dass er sich in San Gimignano befindet. Va bene. Mal sehen, ob ich ihn festnageln kann. Wie könnt ihr mit Erfolg rechnen, wenn wir alle versagt haben? Ich habe andere Möglichkeiten. Komm raus zum Spielen. Bernardo Baroncelli. Find ma. Kumpel, meine Methoden sind überzeugend. In den meisten Fällen. Was hat er zu verbergen? Alter, die Bumm, da brauch ich die. Mann hab ich schon gesehen. Aber wo? So, reißt euch zusammen. Wo sind wir so näher? Was Bilder kenn ich. Den kenn ich sicher. Oh, Freunde. Zeig's ihnen! Bravo, bravo! So, schwingt die Säbel. Durch Leib und Seele. Sag mal, Schwertbrüder, wollt ihr mitmischen? Wollt ihr abhauen? Net, gell? Vor dem Tod kann keiner flüchten. Freunde, Mickey. Brauch ein bisschen Unterstützung. Ohne Zweifel. Gerade letzten Monat kaufte der Burggraf 300 meiner feinsten Säbel für Deine feinsten Säbel? Hört nicht auf ihn, Leute! Habt ihr was? Tatsächlich. Kommt mir bekannt vor. Wo hab ich den bloß schon gesehen? Komisch schaut er aus. Ich kenne den Mann. Wetz die Äxte. Jetzt gibt Tote. Es wird Zeit, dich von deinem Unsinn zu erlösen. So, den hab ich filetiert. Er haut ab. Komisch schaut er aus, wer ist denn hier? Lasst mich einfach. Ich habe nichts damit zu tun. Ja, der muss da zugelangen. Jeder. Ja, so geht das. So stecht die Sau ab. Wie seid ihr? Mamma mia, da kann ich nicht folgen. Bei der Dignity oben. Ich möchte mit euch reden. Aspetta, ich möchte mit euch reden. Hier ist er nicht. Das könnte Probleme, geht doch. Die lösen das schon. Bravo! Die Damen wollten Blut sehen. Pass auf, das sind die Nutten. Wo ist der Typ, den ich such? Maul halten. Er verliert die Lust. Bei der Lokalisieren. Oder wird verrückt, abgelenkt, getötet. Aha, so ist er. Und wenn er kommt, wenn es passiert, ich ziehe weiter. Nie zu lange an einem Ort. Nur, wie soll ich schlafen? Der Mann in Rot ist gleich tot. Wir sehen. Der Wachturm vielleicht. Die halten mich für irre. Sie wissen nichts. Ich bezahle sie. Ja. Aber was soll das alles? Sie interessieren sich nur für Geld. Alle interessieren sich nur für Geld. Gut für die Bruderschaft. Gut für mich. So ist es sicherer. Ja. Da drüben war der andere Typ, gell? Den kann ich bestechen. Frage. Und dann? Dann wird der Ruf wieder besser. Mich beschützt. Wir treffen uns, wenn die Zeit kommt. Und ich gehe hier fort. Frei. Bald. Moment, wir bestechen. Was ist das? Tod und Teufel zu allen, die er Ein Söldner, um mich Mit der Herold, leg einmal gut Wort ein. Schwer, ruhig zu bleiben. Wissen, was ich suche. Ja, also, doch nicht so gut. Konzentriert bleibe ich. Und bald ist das erledigt. Der fix. Mein Ziel verloren, die dumme Sau. Der Schatten ist Und was möchtest du? Oh, sorry, Madam. Oh, leider vergesse ich. Ja, mit die verdreschen, die dumme Sau. Ja, doch. Singe ich etwa so schlecht? So, prügelt die Sau. Damit du nimmer singst. Glaubt an mich, Freunde. Söldner, denke ich. Ich. Laggiù, da ist er! Wer sucht das wieder, was? Und sie suchten mich und fanden den Tod. Jawohl. Bin der berühmt-berüchtigte Metzger von Florenz. Ich war es nicht, ich schwöre. Ich bin gerade erst. Mit oder was? Nicht, geh heim. Gnade, guter Herr. Bleib weg von mir. Bitte, bleib weg von mir. Noch so ein Söldner. Sag mal, ist Nutten, geht er mit mit da? Hat ein Er hat doch was zu verbessern. Halt, Michele! Nein, halt die Schnauze, ich versteh dich nicht. Pass auf, dann rennen wir wieder da um. Die Sau steh ich wieder ab. Oder wie fertig. Oder wenn wir abgelenkt. Getötet. Alles wird gut. Und wenn er kommt, wenn es passiert, ich ziehe weiter. Nie zu lange an einem Ort. Ja, pass auf, Buben. Wie soll ich schlafen? Immer wird besser. Wann soll ich schlafen? Wo soll ich schlafen? Der Wachturm vielleicht. Die halten mich für irre. Sie wissen nichts. Ich bezahle sie. Ja. Aber was soll das alles? Sie interessieren sich nur für Geld. Im Grunde brauch ich grad den Typ in Rot, gell? Alle interessieren sich nur für Geld. Gut für die Bruderschaft. Gut für mich. So ist es sicherer. Ja, ja. Ich frage. Und dann. Komm, ich hab ihn. War zwar ein bisschen auffällig, aber da ist er. Ich wusste, dass ihr kommt. Wo ist Jacopo? Damit ihr ihm tun könnt, was ihr mir getan habt. Noch habt ihr Zeit, euer Gewissen zu reinigen. Wir treffen uns bei der Kirche, wenn ein Treffen einberufen wird. Es tut mir leid, dass es so kommen musste. Requiescat in pace. Und er ruht in Frieden. Nicht hinter der Zwilling. Ein paar letzte Worte? Du gehörst mir, Assassine! Jawohl. Damit, oder? Her damit. Er hat ja auch schon. Nur die Schnauze voll. Wunderbarer Winkel bei dem Schlag. Pass auf, dann hab ich grad zwei Ziele. Ich sollte hier verschwinden. Hey, fix, hab ich mal Fuß gelegt. Diese Musiker. Wo schneidet man Mäntel wie diesen? Milano. Bevor er fragt, ist er gleich hin. Cowabunga! Wie man so gern sagt. Lass mich doch! Ich tue doch keinem etwas! Sie ist ein Mörder unter uns! Ein Mörder, was soll das heißen? Ich bin nicht so beweglich. Pass auf, die Ziel, wo ist denn das? Da draußen oder was? Scheiße, ein Pferd. Weit und breit keins. Na gut. Dann saus ich über die Wiese, mir ist die Wurscht. Da ist er schön. Aber die Bombe ab, weil merkt die Limit. Hat sich zum Raff aufgelegt schon, oder? Ich mit. Exzellent. Weil ja, die fette Nudel da schön. Hallo, Ladies. Das hast du davon. Er hat doch einen mitgekriegt. Die haben sich mit den Falschen angelegt. Gut gemacht. So, warte mal. Wir reiten. Gehen wir den Buben nach, sehen wir gleich. Nein, Ezio. Bringt er da mich hin? Kann er das? Hier drüben, Ezio. Moment. Da drüben ist eine Kiste. Und wer ruft mich hier? Pass auf, da ist der Doktor. Der mit der Schafsbisse. Und er weiß was. Hier drüben. Wir haben Erzbischof Salviati aufgespürt. Er hat sich in dieser Villa verbarrikadiert. Nehmt einige meiner Leute, nutzt sie, um das Feld zu räumen. Dann findet einen Weg über die Mauer, damit ihr das Tor öffnen könnt. Ah, meine eigene Armee befehligen. Das ist mal eine Abwechslung vom heimlichen Erdolchen. Das mag ich. Hinter verschlossenen Türen. Die Villa, ja gut. Die stimmen schon. Abgemacht.